Helene Fischer ist bei einer luxuriösen Party auf einer Luxusjacht von Mallorca gesichtet worden. Und sie war nicht alleine. Palma de Mallorca, mit Feiern sammelt Helene Fischer derzeit Erfahrung. Sie trat unlängst zum 80. Geburtstag eines Ballöden auf einem Freitag und war sie wieder auf eine Party eingeladen. Diesmal aber wohl weniger beruflich, als vielmehr privat. Helene Fischer bei Party von Willi Bayer, mit Thomas Seidel, wie die Bild, plus Inhalt, berichtet, war Helene. Fischer bei einer Party von Willi Bayer, 63, auf Mallorca eingeladen. Der Pharmafahrer, Bild, hatte nicht etwa Geburtstag. Nein, er wollte schlicht seine neue Edeljacht Metis einweihen, soll dafür mehrere Liegeplätze im Hafen von Port Adriano gemietet haben. Helene. Fischer. Erster bekannt gewordener Partyauftritt mit Thomas Seidel. Helene Fischer wollte die Einladung nicht ausschlagen. Dem Bericht zufolge kam sie auch nicht allein. Sondern in Begleitung von Thomas Seidel. Es ist überhaupt das allererste Mal, dass ein gemeinsamer Sokiti-Auftritt der beiden bekannt wird. Er ist nun offiziell als ihr Lebensgefährte in die Promi-Gesellschaft eingeführt. Insofern ist es durchaus eine Sensation, dass sie von Thomas Seidel begleitet wurde. Gelegenheit zum Händeschütteln für Helene Fischer und Thomas Seidel gab es genug, denn auch die anderen Gäste waren. Illustre Franziska Wayne Almsick war laut Bild ebenso unter den 300 geladenen feiernden Disco-Schrei als HP. Baxter, Fußballtrainer Christoph Daum und Ex-Mercedes-Motorsport-Chef Norbert Haug. Alle durften sich staunen über die neue Yacht, die auf einen zweistelligen Millionenbetrag geschätzt wird, dem Bericht zufolge war auch Florian Silbereisen eingeladen. Und laut einem Foto kam es sogar kein Problem, er und Helene Fischer verstehen sich bekanntlich weiterhin gut. Mit Bootstouren hat die ja unlängst Erfahrung gesammelt, und offenbar sorgte das sogar für Nachwuchs bei Florian.
Silberreisen und Sarah Lombardi Potelne Fischer musste weil einen Flop verkraften und bekam ein entwürdigendes Angebot. Lins.